Hengelo, Bad Bentheim en dan in Duitsland via Rijnen, Osnabrück richting Hannover. Ons bordbistro in rijtuig 11 is geopend en heeft een beperkt aanbod. Ik wens u een prettige reis. Guten Tag, sehr verehrte Fahrgäste. Ich heiße Sie herzlich willkommen auf diesem internationalen Intercity-Service 241 nach Hannover. Wir sind soeben aus Amsterdam abgefahren und die nächste Station wird Station Hilversum sein. Nach Hilversum wird diese Reise weitergehen nach Amersfoort, Apeldoorn, Deventer, Amelo, Hengelo und dann in Deutschland über Bad Bentheim, Rheine, Osnabrück Richtung Hannover. Ons Bordbistro in Wagen 11 ist geöffnet und hat ein begrenztes Angebot. Ich wünsche Ihnen eine angenehme Reise. Good day, ladies and gentlemen. I welcome you on this international intercity service 241 to Hanover. We just left Amsterdam Central Station on time, and our next station will be Station Hilversum. After Hilversum, we continue our journey to Amersfoort, Apeldoorn, Deventer, Amelo, Hengelo, and in Germany, Bad Bentheim, Rheine, Osnabrück, towards direction Hannover. Our boat bistro in carriage 11 is open but has a limited offer. I wish